In ein ganz, ein ganz Gassau, am Licht und all ein Grund, wo es wird aus dem Säuberen geändert. Die Lied in uns dichter, wo ein geschmackiger und rot, da wird nur ein Kreuz für das Mangel. Die Stammgast sind gesessen, glückselig beim Tisch, weil mir das Weintel so gut war und frisch. Unds Essen war pülig und gut, was der Werner heute gern haben tut. Ja, Männer, du tode Ohr in voll, dein Stammgast und kam doch im rechten Teil. Du liebst meines Haus, schaust mich so freundlich an. Und sagst, komm her zu mir, schöpft er ein Glas auch an. Bis der Heu bei mir drin, kommt sicher alle Tag. Wo er eh am Vierthaus bin, so noch in Räumen schon.